Die Bundesanwaltschaft hat im Januar bei ihren Ermittlungen zu den Explosionen an den Gaspipelines Nord Stream 1 und 2 ein verdächtiges Schiff in Rostock durchsuchen lassen. Das teilte die Karlsruher Behörde mit. Es bestehe der Verdacht, dass es zum Transport von Sprengsätzen verwendet worden sein könnte, die am 26. September 2022 an den Pipelines explodiert waren, so eine Sprecherin der Behörde laut dpa. Laut Bundesanwaltschaft fand die Durchsuchung vom 18. bis 20. Januar im Zusammenhang mit einer verdächtigen Schiffsanmietung statt. Die Auswertung der sichergestellten Spuren und Gegenstände dauere an. Die Identität der Täter und deren Tatmotive sind Gegenstand der laufenden Ermittlungen, hieß es weiter. Belastbare Aussagen hierzu, insbesondere zur Frage einer staatlichen Steuerung, können derzeit nicht getroffen werden.